Die Wahrheit und das Märchen. Die Wahrheit ging durch die Straßen der Stadt, nackt wie am Tag ihrer Geburt. Die Menschen fürchteten sich vor ihr und wandten sich von ihr ab und schlugen die Türe zu, wenn sie in ihre Nähe kam. Die Wahrheit fühlte sich einsam, ungeliebt und wurde traurig und bitter. Eines Tages, als sie in Gedanken versunken durch die Straßen ging, begegnete sie dem Märchen. Das Märchen war eine Augenweide. Es war schön herausgeputzt, geschmückt und fragte die Wahrheit. Wahrheit, was ist mit dir? Du machst mir so einen traurigen Eindruck. Ach, Märchen, ich bin alt. Niemand will mich kennenlernen und die Menschen mögen mich nicht. Ach, das hat doch mit dem Alter nichts zu tun, Wahrheit. Weißt du, ich bin viel älter als du. Und weißt du was? Je älter ich werde, je mehr mögen mich die Menschen. Nein, nein, das liegt an was anderem. Ich will dir auch sagen, woran es liegt. Und werde dir das Geheimnis der Menschen lüften. Die Menschen mögen es, wenn man sich herausputzt, wenn man sich schmückt und wenn man hübsch aussieht. Ich borge dir bei meinen Kleidern. Und du wirst sehen, dein Leben wird sich verändern. Die Wahrheit hörte auf das Märchen, borgte sich wunderschöne Kleider aus und seitdem gehen das Märchen und die Wahrheit gemeinsam durch das Land. Dorit ins Märchen. Dorit ist die Straße von Stadt gegangen, nackt. Wie am Tag von ihrer Geburt. Wenn sie die Nähe von Menschen sich holen, haben sie sich abgewendet, die Türen sind vor ihrer Nase zugegangen und niemand hat sie lernen kennen und niemand hat sie zu sich eingeladen. An einem Tag, wo sie Gedanken versunken, durch die Straße gelaufen ist, ist sie Märchen begegnet. Und das Märchen war auch wahr jungenweg. Sie war geschmückt, rausgeputzt. Schöne Frisur, schöne Kleider. Und das Märchen sagt der Wahrheit. Du Wahrheit, was ist mit dir los? Du siehst so traurig aus wie ein Sonnenbub. Was ist mit dir? Oh, weißt du, Märchen, ich bin alt. Niemand will mich kennenlernen. Und ich bin nicht der Gemütliche. Mir hat niemand gern. Das hat jetzt auch mit dem Alter zu tun. Stell dir vor, ich bin viel älter als du. Weißt du was? Je älter ich werde, je lieber hänge ich dir. Nein, nein, das liegt an etwas ganz anderem. Ich sage dir jetzt das Geheimnis für die Menschen. Die Menschen haben gerne, wenn man schön aussieht, wenn man etwas rausgeputzt ist und wenn man etwas darstellt. Ich tue dir jetzt von meinen Kleidern borgen. Du legst dich mal ganz anders an und wirst gesehen. Dass ihr dein Leben verändert. Die Wahrheit hat auf das Märchen gehört, hat die schönsten Kleider vom Märchen angelegt. Und seitdem geht die Wahrheit und das Märchen zusammen durchs Land. La vérité, le conte de fées. La vérité se promena dans les rues de la ville. Et les gens avaient peur d'elle. Quand elle arrivait près d'une maison, les portes se fermaient. Jamais elle n'était invitée pour l'université et personne ne voulait vraiment la connaître. La vérité devint de plus en plus amère et aigrie et triste. Un jour, quand elle était perdue dans ses pensées, elle rencontra le conte de fées. Le conte de fées lui dit « Vérité, ma chère amie, qu'as-tu? Tu as l'air triste et gris. » La vérité lui dit « Ah, conte de fées, tu sais, moi, je suis vieille. Personne ne veut me connaître. Personne ne m'invite pour une tasse de thé. Je suis une mal-aimée. » « Mais non, mais c'est pas à cause de ton âge, lui dit le conte de fées. Moi, je suis bien plus vieux que toi. Non, non, je vais te dire un secret en ce qui concerne les êtres humains. Tu sais, les êtres humains, ils aiment quand on est un peu bien habillé, quand on prie.
présenteur de quelque chose. Quand notre présence réjouit leurs yeux, alors tu vois, moi je vais te donner quelques habits. Tu vas t'habiller avec mon aide et tu verras, ça va changer ta vie. La vérité est qu'un conte de fées s'habilla. Et depuis ce jour-là, la vérité et le conte de fées sillonnent les paysages ensemble. The truth of the fairy tale. The truth was wandering through the streets of the city, naked as she was when she was born. Nobody tried to get in touch with her. The human beings didn't like her. They were afraid of the truth. So she was quite a lonely lady, and she felt bitter, and she was very sad. One day, she was lost in her thoughts. She met the fairy tale. The fairy tale was a very handsome lady. She was well-dressed. And she asked the truth, "Dear truth, my friend, you seem so sad and so bitter." And the truth said, "Well, fairy tale, you know, I'm so lonely and I'm so old. Nobody wants to know me, nobody wants to speak to me, to talk to me. I'm all alone." "But truth, it's not because of your age. Look at me, I'm so much older than you are." "No, no, I will tell you a secret about the human beings. The human beings like to see nice things. And they want to see beautiful things who meets their eyes. So, I will lend you some very nice clothes that I have, and we will dress you up a bit, and you will see it will change your life." The truth borrowed some clothes from the fairy tale, and since then, the fairy tale and the truth are wandering together. La verità è la favola. La verità era nella città, sta camminando nelle strade, tutto nuda, come il giorno della sua nascita. Quando lei viene vicino alla gente chiude le porte. Nessuno ha voluto parlare con la verità. Una giornata, quando lei è stata persa nei suoi pensieri, lei ha incontrato la favola. La favola a lei è stata bellissima, ha avuto dei vestiti bellissimi. E la favola ha chiesto alla verità: "Verità, cara amica, che cosa è con te?" "Sono vecchia, sono una vecchietta. La gente non mi ama, non mi invitano e nessuno mi ama." "Ma come mai? Non è perché tu sei vecchia, vedi me, e io sono vecchissima. E il più vecchio io sono, il più la gente mi ama." "No, penso che c'è un altro segreto. Il segreto è che la gente ama quando tu sei ben vestito. Devi avere un buon parrucchiere e la tua vita cambierà." La verità ha noleggiato vestiti della favola e da questo giorno la verità e la favola stanno camminando insieme.